Folgende Einzelteile sind im Lieferumfang von deinem Jogster Velo enthalten. Um dein Jogster Velo fahrbereit zu machen, musst du als erstes die Hinterräder fertig montieren. Hierzu nimmst du dir einen Bremssattel, eine Steckachse und ein Hinterrad. Schiebe den Bremssattel auf die Scheibenbremse, drücke nun vorne auf die Steckachse und führe diese durch das Hinterrad und den Bremssattel. Die Vorderräder müssen in die entsprechende Aufnahme gesteckt werden. Hierzu drückst du den grauen Knopf in der Aufnahme und steckst das Vorderrad hinein. Um das Hinterrad zu montieren, musst du erneut vorne auf die Steckachse drücken, um das Rad in die Hinterachse zu stecken. Bitte überprüfe im Anschluss, ob das Rad auch fest eingerastet ist. Dein Jogster Velo ist nun zum Aufklappen bereit. Greife hierzu an die Schiebestange und stelle den Jogster Velo mit einer Handbewegung nach oben auf. Drücke seitlich auf den Rahmen, um den Jogster Velo fest zu verriegeln. Nun kannst du die zwei kurzen Bremsseile einhängen und nach Bedarf die Bremskraft einstellen. Um den Sitzeinhang zu befestigen, fängst du am besten mit den unteren Druckknöpfen an und arbeitest dich dann seitlich hoch. Wenn du den Sitzeinhang am Gestell komplett befestigt hast, musst du unten am Sitz die schwarze Schlaufe durch den silbernen Haken führen und im Anschluss am hinteren Rahmenrohr einklipsen. Wenn du den Jogster Velo als Fahrradanhänger nutzt, musst du den Sitz in eine aufrechte Position bringen, die zusätzlichen Sicherheitsbänder einklipsen und diese festzurren, sowie den Schiebegriff in die oberste Position bringen. Wird der Jogster Velo als Kinderwagen genutzt, müssen diese Maßnahmen nicht durchgeführt werden. Stecke nun das Verdeck in die dafür vorgesehene Befestigung seitlich am Rahmen und führe oben das schwarze Klettband durch den Schlitz im Sitzbezug und um den Rahmen herum. Schließe nun die hinteren Druckknöpfe, sodass das Verdeck mit dem Sitzeinhang verbunden ist. Innen im Verdeck befindet sich ein integrierter Sonnen- und Insektenschutz. Um diesen zu verwenden, musst du die kleinen Gummibänder innen am Verdeckhalter einhaken. Nun kannst du den Sonnenschutz um den Jogster Velo spannen. Wenn du den Sonnenschutz nicht benötigst, kannst du ihn wieder praktisch im Verdeck verstauen. Sollte euch unterwegs ein Regenschauer überraschen, dann findest du hinten in der Verdecktasche einen integrierten Wetterschutz. Dieser bietet Schutz bei leichten Nieselregen und kurzen Schauern. Wenn du auch bei langanhaltendem, starken Regen fahren möchtest, empfehlen wir dir die Verwendung von unserem Regenschutz. Um den Jogster Velo zusammenzuklappen, musst du wie folgt vorgehen. Öffne zunächst die schwarzen Klipse am hinteren Rahmenrohr unter dem Sitzeinhang und klappe das Verdeck zurück. Ziehe nun seitlich an den grauen Hebeln am Gestell, um den Jogster Velo zu entriegeln und lege dabei die Schiebestange nach vorne um, sodass der Jogster Velo zusammengeklappt vor dir liegt. Du hast nun noch die Option, die Transportsicherung einzuhängen und bei Bedarf die Räder abzunehmen.